Hallo, wir sind Querkunst. Willkommen bei der Medienwerkstatt. Dort experimentieren wir Tablet, Smartphone und haben In der Medienwerkstatt viel Spaß. können wir uns mit Fotografie beschäftigen, Film, Tontechnik, Licht und Mechanik. Finden wir digitalen Medien, Videospiele. Hier werden elektrische Geräte zerlegt und experimentieren mit Greenscreen, Stop-Motion, trinken Realfilm, Handy, Geräusche. mit mega coolen Fotos, Videos, Ton und Apps. Tablets haben Spaß. Komm zu uns, wenn du Spaß hast an Installation aus Bild, Licht und Ton geschaffen, digitale Illustration. Wir schreiben Drehbücher, skizzieren Storyboards und kreieren Stadtpläne mit Geräuschen, Animation und digitales Zeichen. Wir spielen mit Pixels, verrückte Fotos aufgenommen und danach bearbeitet. Bist du dabei? Wir treffen uns immer um 16:30 Uhr bis 18 Uhr in unserem spannenden Lager bei Querkunst. Du kannst telefonisch und auch per E-Mail für die Medienwerkstatt anmelden. Komm, spiel mit uns! Komm zu uns, wir warten auf dich. Viel Spaß!